Dad, wach auf! Wir müssen los! Die Elefanten brauchen uns! Seht euch das an! Ein Baby! Wir haben ein Baby! Wir haben ein Baby! Was ist das? Ein Gesicht, das nur eine Mutter lieben kann? Sir, viele von uns finden sie attraktiv. Ich habe den Elefanten gemeint. Du hast bis morgen Zeit, um das zu korrigieren. Ich mach, dass diese Ohren verschwinden! Schau nicht mich an! Hallo, kleiner Dumbo. Willkommen beim Zirkus. Wir sind eine Familie. Größe spielt keine Rolle. Ihr besitzt etwas sehr Kostbares. Ihr habt Wunder. Ihr habt Magie. Komm mit mir. Gemeinsam können wir auf den Schwingen dieses Elefanten emporsteigen. Du bist ein kleines Wunder, Dumbo. Okay, Großer, das ist jetzt genau wie in der Probe. Nur mit Scheinwerfern, Musikfeuer und Publikum. Du schaffst das! Flieg, Dumbo. Flieg. Flieg. Untertitelung des ZDF, 2020